auf 50 cm großen Wurm, also 60 cm großen Wurm, 200 Gramm bitte. Das ist ein richtiges Monster. Angst, den guten hochzuholen. Auf jeden Fall über Meter. Alter Falter. Oh, das ist ein richtig riesiges Monster. Das ist ein richtiges. Oh. Nico, komm mal her! Alter Schwede! Alter Schwede, ey! Boah. Jetzt weiß er, warum ich so eine Hute habe, ey! Alter Falter! Leck mich am Arsch! Das ist ein richtiges Ding, ey! So ein heftiger Fisch. Alter Schwede. Das ist so heftig. Da ist er. Oh Gottes Willen, ey. Alter. Alter Schwede, ey. Willst du mal weiter filmen? Fahr hier ans Ufer, Jochen. Mit der Strömung. Jetzt. Ja. Der ist schon ganz gut, würde ich sagen.
So, einmal zum Ufer. Oder Video oder so. Einmal Video, oder? Oder Foto, so? Video. Ach, das ist ein schönes Ding. Ich mach mal ein Foto von oben. Tschüss, du Riesending.